Had no need to fight tonight. Servus Leute und damit herzlich willkommen zu einem erneuten Video auf meinem Kanal. Ihr könnt es alle unscheinbar oben im Titel erkennen und ich bin wieder in der Garage. Ich freue mich auf jeden Fall mega drauf. Leider mal nicht in Dresscode Arbeitsklamotten sozusagen. Ihr habt es alle oben im Titel gelesen. Ist eigentlich nichts Spektakuläres, aber viele haben mich gefragt und wollten sehen, was für ein Werkzeug ich so nutze. Generell, was man am besten braucht, was man, sage ich mal, eher weniger braucht und so. Darauf gehen wir heute so ein bisschen ein. Tatsächlich wird das einfach nur ein recht informatives Video über das, was ich eigentlich so habe und was ich tatsächlich eigentlich am häufigsten benutze auch, was meiner Meinung nach auch preiswertmäßig ist, aber auch sehr gut ist. Also es gibt alles Vor- und Nachteile, alles dazu in diesem Video. Ich würde sagen, let's go! So, und damit würde ich auch direkt anfangen mit der schönen großen grünen Wand hier, wo so ein paar Maulschlüssel hängen, ein paar Ringmaulschlüssel und so weiter. Das ist eigentlich so die häufigste Wand, die ich so am meisten brauche. Tatsächlich wie oben aufgereiht die Hammer, Maulschlüssel bis Größe 32, glaube ich. Also mehr brauchst du auch, glaube ich, nicht. Also zumindest für ein Motorrad wüsste ich nicht, wo man da mehr als Größe 32 gerade aktuell braucht. Nö, braucht man nicht. Deswegen, 32, warte, 32, ich wollte euch nicht anlügen hier, ne, nicht, dass ihr sagt, ah, ne, da habe ich aber noch einen 36er gesehen, du. Das Wichtigste, was ich überhaupt in dieser Garage habe, verbirgt sich unterm Tisch, das ist mein Kompressor. Der ist auch bestimmt schon 10, 15 Jahre Minimum alt, hat aber immer noch seinen Zweck, also funktioniert alles wunderbar, tadellos, hier mit so einer tollen Auffahrrolle hier so, hier Auffahrrolle vor allem so, Aufwickelrolle so. Funktioniert ganz gut, Rolle ungefähr 10 Meter lang. Reicht vollkommen, zumindest hier in der Garage. Außerhalb der Garage wird es manchmal ein bisschen knapp, aber dafür habe ich noch eine kleine Verlängerung. Ihr merkt es wahrscheinlich selber. Ich bin sehr, sehr unglücklich darüber, wie das in der Werkstatt hier jedes Mal abläuft, weil die einfach viel zu klein ist. Also, es ist halt Schandfleck, ne? Also, es steht so viel Scheiß hier drin mit rum, die ich einfach unterbringen wollen würde. Aber wie gesagt, da kommt jetzt im Laufe der Zeit tolles Neues. Wir schauen, wohin mein Weg so führt. Was Jahr 2020 so alles mit sich bringt. Es kommt auf jeden Fall ein neues Motorrad. Die FE 450 ist verkauft. Da ist was Neues in Mache sozusagen. Kommt jetzt schon bald. Die MT ist ja auch verkauft. Die steht aber tatsächlich noch. Da steht sie. Da. Ja. Genau. So, jetzt zurück hier zum Geschehen. Dann haben wir noch hier so einen tollen Aufhängeschrank. Da habe ich Teilen hier ein paar Sägen. Vor allem eine. Lull. Ölfederbandschlüssel, Drehmomentschlüssel, etwas größerer bis 200 Newtonmeter, glaube ich. Gripzangen, auch sehr wichtig, brauche ich sehr oft. Gripzange, viele Leute nicht wissen. So, ist eine Zange. Damit kannst du was festsetzen sozusagen. Hinten spannst du sie, wunderbar. Noch ganz wichtig, Lagerabzieher. Da habe ich aber, gut, dass der Koffer gerade hier steht. Das ist so mein Schätzchen hier. Wird oft benutzt tatsächlich, wenn ich nämlich Lenkkopflager neu mache. Da kannst du sie nämlich am besten mit rausholen, weil es halt wirklich Spezialwerkzeug ist, damit ich auch dementsprechend vernünftig arbeiten kann. Das ist mir echt wichtig, dass ich, sag mal, Werkzeug habe, mit dem man gut arbeiten kann. Achtet wirklich darauf, ihr braucht gutes Werkzeug. Fahrt nicht zu irgendeinem Scheißladen, wo ihr irgendwie, weiß ich nicht, einen ganzen Knallkasten für 5 Euro bekommt. Nee, lasst das bitte. Nee, also wirklich, legt ein bisschen Wert drauf. Und ich würde sagen, ja, da in dem Schrank, brauchen wir auch nicht mehr so viel drüber reden. Da ist eigentlich nicht großartig was drin. Noch ein Gewindebohrer-Schneider-Set. Ganz wichtig. Der Stabmagnet, wenn mal eine Schraube verloren geht. Finde ich auch immer ganz atemraubend. Ja, und sonst halt ein kleiner Brenner, wenn man was mal machen will. Durchschlag. Aber sonst ist da großartig nichts drinnen. 1, 2. Gehen wir zum dritten rüber. Fangen wir bei der obersten Schublade an. Also ist ein bisschen unaufgeräumt, muss ich sagen, tatsächlich. Aber hier finde ich dennoch viele Sachen, die ich mal so brauche. Irgendwie so Kleinkram und so. Sehr wichtig. Würde ich niemals wegschmeißen, irgendwie, was da drin ist. Hier zum Beispiel Kettenglieder, Schloss und so was. Gewindeschneider 7 mm. Weiß ich direkt. Öfters schon gebraucht. Grüße gerne an dich raus, Kenny. Ne, an deinen Zylinderkopf. Was haben wir denn noch hier? Steuerkettenspanner für Husqvarna, KTM. Messschieber, auch ganz wichtig. Messtechnik ist meiner Meinung nach mit das Wichtigste, was man überhaupt braucht, damit man auch wirklich nachgucken kann, passt das alles und ist es auch vernünftig, ne? Nicht, dass es irgendwie eine Scheiße ist und dann nicht so toll. Weiter hier, dann haben wir zweite Schublade, da ist ein bisschen Krimskram. Hier haben wir noch einen elektronischen Drehmomentschlüssel, Messschieber. Hier noch so ein bisschen Spezialwerkzeug, was ich eigentlich seltener brauche, ein kleinerer Drehmomentschlüssel. Dann ganz wichtig, Ratscheschlüssel habe ich jetzt hier
also der komplette Schrank ist von KS Tools hauptsächlich. Na, hier Ratscheschlüssel. Kann man auch hier so umschwenken. Ob man es so wirklich braucht. Ja, nein, nicht wirklich. Aber man kann viel schneller und viel sinnvoller damit arbeiten, finde ich. Ganz wichtig auch, große Knarren. Also Halbzollknarre ist das jetzt in dem Fall. Da habe ich aber noch eine andere Knarre. Hier sind ein paar Langnüsse. Ganz wichtig, Zündkerzennuss. 14, 16 mm beide Größen. Versucht es nicht mit normalen Langnüssen. Kauft euch Zündkerzennüsse. Die sind anders. Glaubt es mir. Besser ist es. Vielzahnnüsse, Torx, ist nochmal Imbus drin, hier nochmal Imbus drin, Vielzahn nochmal ein bisschen, Nussgröße bis 36 tatsächlich, warum auch immer. Hier kommt das Wichtigste überhaupt, Leute, der Knarrkasten. Link dazu übrigens in der Beschreibung, unten drin ist jedes Werkzeug, was ich hier so nutze, ja nicht jedes, aber hauptsächlich das größte Werkzeug, was ich benutze, verlinkt, damit ihr auch wirklich, wenn ihr wirklich Bock habt, genau das Werkzeug zu haben, was ich habe, könnt ihr euch unten im Link einmal angucken und gucken, was es so ungefähr kostet und sagen, für euch selber passt das, passt es nicht. Ja, also das ist so wirklich das Schätzen, womit ich jedes Mal arbeite. Also das ist wirklich, ich muss sagen, so ein kleiner Knarrenkasten ist 0 plus Ultra. Ihr braucht es definitiv. Der kostet, glaube ich, um die 100, 170 Euro oder so. Ist nicht wenig, definitiv nicht. Aber er wird gebraucht, der wird definitiv gebraucht. Und das Wichtigste, was ich überhaupt in diesem Knarrenkasten finde, habe ich übrigens auch in meinem Firmenwagen. Ich bin ja auch beruflich Servicetechniker. Da habe ich halt auch ein bisschen Werkzeug und da habe ich unter anderem auch genau diese 360-Grad-Knarre. Finde ich super, dass ich auch hauptberuflich damit arbeiten kann. Perfekt. Bin ich auf jeden Fall glücklich drüber. Ja, für die Leute, die nicht kennen, ist so eine 360-Grad-Knarre von Farcom. Link natürlich auch in der Beschreibung. Kostet, glaube ich, 20 Euro allein die Knarre, aber die tut es, Leute, die tut es. Schön fein verzahnt. Genau. So, genau. Hier haben wir auf jeden Fall Torx-Nüsse von 15 bis TX sagt man ja, glaube ich, sogar nicht T30. Dann haben wir noch Imbus bis Größe 8, E10. Also von E4 bis E10 nochmal Torx in. Und dann haben wir von 4 bis 14 ganz normal Sechskant. Ja, dann kleine Verlängerung, große Verlängerung, ganz normaler Drehmer, keine Ahnung, ein Knebel. Und ja, das war es dann auch zu diesem kleinen Knarrenkasten. Tatsächlich, die original Gedore-Knarre, die drin ist, ist größer Müll. Kannst du aber direkt, weiß ich nicht, kannst du direkt wegschmeißen, brauchst nicht. Die geht aber schnell kaputt. Dann haben wir eine Ausziehknarre, wo der Pin fehlt. Den wollte ich mal wieder nachrüsten, aber irgendwie bin ich immer zu faul dafür. Genau, hier ein paar Birnen für den Autobereich. Sicherungen, auch ganz wichtig, gehen gerne mal kaputt. Dann eigentlich habe ich da 2 Flex drin. Einmal für Fächerscheibe, einmal für Trennscheibe. Ist aber jetzt unten. Wagenheber habe ich auch. Dann noch einmal hier so ein Motorradwagenheber, kann man sagen. Sieht übrigens alles sehr schmutzig aus, aber es wird ja auch benutzt, ne? Muss man ja dazu sagen. Das haben wir. Ihr merkt schon, ich rede ein bisschen schnell, ne? Aber ich gehe irgendwie darin auf, meine Arbeit zu erzählen. Das ist cool. Ja, genau, deswegen geht es jetzt weiter. Oh, dann haben wir hier noch ein bisschen Schleifpapier, so Rolle, wenn wir was will, abreißen. Papiertücher. Meinen großen Schrank sozusagen. Schaut auch hier an Motormaster. Man sieht, Yannicks Karre steht noch. Hier, Video wird diese Woche gedreht. Mit dem Motor. Motor wird aufgemacht. Wenn ihr euch das Video angucken wollt, wartet ab. Video kommt auf jeden Fall. Ja, also hier ist so eher so der kleine Schandfleck. Ich hatte es mal aufgeräumt, aber mittlerweile sieht es wieder einfach unter aller Sau aus. Es ist so viel Scheiß wieder drin. Vor allem hier, was weiß ich, Rücklaufmengentest für Injektoren, Dieselmotoren. Haben wir hier Absteckstifte, Kurbelwellen, Nockenwelle, zentrierte Kupplung, bremsende Lüftung. Und haben wir hier Nockenwellenarretierung. Das haben wir da oben. Das ist der Kompressionsdruckprüfer. Ne, der Ketten, Schloss, Nieten, was auch immer. Was hier drin ist, weiß ich aber gar nicht mehr. Muss ich sagen, hier ist auf jeden Fall die Entlüftung noch. Achso, genau, Batterieladegerät. Kauft euch nicht so einen neuen modischen Scheiß. Schönes, altes Batterieladegerät. Das lädt immer. So, hier noch so ein neueres, aber das ältere benutze ich öfters. Ja, und dann, wie man so sieht, ein bisschen Scheiße. Da hier so ein paar Chimps noch drin. Hier noch ein paar Teile hier. Achso, ja, von Sören. Danke dafür. Weil jedes Teil, was der Sören an seiner Karre abbaut, alias Blackout, ja, gibt er mir immer. Der wollte sie mir immer wegschmeißen. Nicht so was? Nein, gib mir das bitte. Kann man immer noch mal gebrauchen, ne? Ich bin so ein kleiner Messi, muss man sagen. Allein hier Kettenräder, Bremsscheiben, En-Masse. Dann haben wir hier noch ein paar Ölfilter, Blinker, Ohrringe, Benzinschlauch, auch sehr wichtig.
Auch sehr wichtig ist natürlich der gute 300V Quadrat vom Motul. Wovon ich tatsächlich nicht nur ein Paket habe. Da unten auch nochmal Motul. Hier drin auch nochmal irgendwo. Ach, guck mal, da unten verbirgt sich noch so ein Paket. Ja, also davon haben wir auf jeden Fall auch was. Ist auch sehr gut. Da unten ist wieder noch eine Nockenwellenarretierung. Da unten haben wir noch eine Kette. Dann haben wir noch Schläuche. Also hier in dem Schrank ist eigentlich nicht mehr so viel drin. Also ein paar Pflegeprodukte, ein paar Öle und so weiter alles. Also hier und da ein bisschen Krimskram wieder. Das dazu. Dann haben wir Schraubenregal. Schrauben von A bis Z sozusagen. Ne? Von Größe 4 bis 10 oder 12. Auch nochmal so ein bisschen Krimskram hier. Ihr merkt schon, ne? Ihr kriegt so einen richtigen, kompletten Einblick darüber, was ich so eigentlich in meiner Garage alles so habe. Ne? Das ist eigentlich schon ganz cool so, muss ich sagen. Ja. Naja, so, da haben wir auf jeden Fall ein bisschen Krimskram-Teile drin. Dann haben wir hier Motorheber. Ja, oh, die wollte eigentlich meine Husqvarna machen. Und mir fällt hier direkt schon die Kabelbinder alles runter. Das ist ein Schwingenschützer in schwarz. Die wollte ich eigentlich einen Husqvarna machen. Ich glaube, das habe ich vergessen. Ja, dann nochmal Schweißstäbe für das Elektronenschweißgerät, was sich da drin befindet. Ne? Wenn man mal was schweißen will, kann man dann auch was schweißen. Ach, dann sind wir ja schon fast durch hier, würde ich sagen. Ne? Ja, hier noch so ein Netzteil, damit wir einmal was prüfen können. Hier von 0 bis 40 Volt geht das, glaube ich. Radio, wenn man mal Musik anhören will, hier so, ne? Ja, zu der Wand kommen wir nochmal zurück. Wichtig ist Seitenschneider, Wasserpumpenzange, Kombizange, Spitzange. Das sind somit die meist genutzten Sachen, kann man sagen. Wasserpumpenzange ganz normal die Größe, also ganz normal handelsübliche Größen. Seitenschneider, Spitzange. Ach, die habe ich jetzt oben, Spitzange. Guck mal. Weil ich hatte ja die Tage mein Fenster erneuert oben, für die Leute, die es nicht wissen. Und da habe ich sie gebraucht. Genau. Genau. Ganz wichtig, Werkbank zum Beispiel, damit man auch hier drauf werken kann. Und für die Elektrotechnik Multimeter. Auch sehr wichtig. Muss jetzt nicht unbedingt von Fluke sein, aber es sollte schon was Gutes sein. Also nicht irgendwie was aus dem Baumarkt, was gerade mal so irgendwas messen kann. Also es sollte schon ein bisschen vernünftig sein, definitiv. Merkt schon, alles kriege ich so oder so nicht ins Video, weil dann wird das Video ellenlang. Ich kann jetzt nicht auf alles eingehen, auf jeden Fall. Ja, wir können auf jeden Fall hier noch so einen Luftdruckprüfer. Dann haben wir hier für Nockenwellen Gegenhalter, einen Hammer bis 500 Gramm, kann ich immer empfehlen. Kunststoff haben wir auf jeden Fall auch immer. Ich habe hier noch Kunststoff und Eisen zusammen, das ist auch ganz gut. Schlagschrauber ist jetzt hier von HZ so ein kleiner, der tut es alle Male. Was haben wir hier? Ja, steht gar nicht drauf, wie viel Power der hat. Toll, nur 10.000 Umdrehungen. Heißluftföhn, da auch oft zu benutzen. Schweißschirm sowieso, wenn ich schweiße. Genau, dann haben wir nochmal hier so eine kleine Kiste, wo eigentlich nur Scheiße drin ist. Da auch. Ich frage mich, warum hier eigentlich so viel Scheiße drin ist. Was will ich damit denn? Das beachten wir jetzt einfach mal nicht. Ach, guck mal da, nochmal zweimal ein bisschen Motul. Dann haben wir noch ein paar Friesaufköpfe, also ein paar Friesköpfe, wenn ich was dremeln will, mit Luftdruck. Dann haben wir noch, ganz wichtig, Messtechnik. Falls man mal irgendwas ausmessen will, Video kommt dazu natürlich jetzt nach diesem Video an Yannicks Maschine, wie wir Zylinder, Innenmaß messen, den Kolben bemessen, sowas alles. Mehr gibt es gar nicht mehr zu erzählen hier. Hier noch so ein bisschen Krimskram, so hier Immo-Schlüssel, Spiegel von der Husqvarna noch, irgendeine andere Scheiße. Man merkt einfach wirklich, ich bin echt unzufrieden mit der Garage, wie sie eigentlich aufgebaut ist, weil ich einfach keinen Platz habe. Ich find's kacke. Mir geht's richtig hart auf den Sack. Richtig hart. Aber es hilft nichts. Man muss damit leben, mit dem, was man hat. Ist einfach so. So, wenn ihr euch auch irgendwie so eine kleine Werkstatt aufbauen wollt, wobei es ja schon relativ groß ist hier, dann schreibt mir gerne so eine kleine Message, dann versuche ich euch mit
mit den Wünschen, was ihr machen wollt, irgendwie so ein bisschen was rauszusuchen, was ihr auf jeden Fall braucht. Jetzt nicht wirklich, ihr müsst ja nicht alles haben, was ich habe. Klar, seid ihr dann super ausgestattet, aber ihr braucht nicht alles. Also es gibt viele Sachen, worauf ihr verzichten könnt. Klar dauert es vielleicht länger, ist es nicht ganz so professionell, aber es wird funktionieren und das ist das Wichtigste. Also ich persönlich lebe immer nach dem Motto, solange es funktioniert, ist der Plan immer gut genug. Wirklich, ist scheißegal, wie lange es dauert oder was auch immer du dafür machst. Hauptsache es funktioniert, das Ergebnis ist das Ziel. Ganz wichtig, merkt euch das. Ist so, weiß ich nicht, es funktioniert halt immer. Sollte man sich mal zu Herzen nehmen. Aber Leute, ich habe schon wieder zu viel Scheiße geredet hier. Hin und her und da und da. Ich weiß schon gar nicht, wie lange das Video ist. Ja, ich habe mal eben schon über eine halbe Stunde aufgenommen. Beste Leben. So, ich habe mal gerade das Licht hier ausgemacht. Hat anscheinend irgendwie ein bisschen gerade geflackert. LED-Röhre anscheinend kaputt. Kostet ja nichts. Wie gesagt, ihr braucht nicht viel. Ihr braucht halt wirklich Mautschlüssel. Ihr braucht ein paar Zangen, ihr braucht ein paar Schraubendreher, einen kleinen Knarrenkasten. Und das reicht erstmal für den Anfang. Also dann noch Multimeter ist wirklich das Wichtigste, finde ich persönlich. Aber sonst braucht ihr nicht viel. Dann halt ein bisschen Mehrzweckfett. Hier ein bisschen Rostlöser, Loctite. Es sind so Kleinigkeiten, die summieren sich halt am Ende. Ne? Jetzt fällt mir das zum Beispiel alles ein. Also klar, am Ende ist die Summe viel in dem Sinne, was man anschaffen müsste, wenn man eine gute Werkstatt aufbauen will. Nicht ohne Grund gibt man meistens auch sein Fahrzeug in der Werkstatt ab, weil die nun mal alles haben. Ich kann froh sein, dass ich diese Möglichkeit hier habe, das alles hier unterzubringen und das Werkzeug habe, was ich mir selber gekauft habe, alles mit Papa zusammen. Aber da bin ich halt echt stolz drauf. Ne? Man kann auch stolz drauf sein, wenn man sowas hat und man anderen helfen kann, was ich auch sehr gerne tue. Also ich nehme kein Geld von irgendeiner Person für das, was ich hier mache. Viele Leute denken immer, ich nehme dafür Geld oder so. Nein, also ich mache das immer aus freien Stücken generell, weil ich einfach Spaß und Bock drauf habe. Und mir macht Spaß, das reicht. Ich brauche dafür kein Geld. Klar, wenn einer sagt, hier, ich gebe den Döner aus oder so, habe ich nichts gegen, um Gottes Willen. Aber Geld dafür anzunehmen, werde ich nie im Leben. Also das ist definitiv nicht das, was ich machen will. Außer ich mache hauptberuflich. Dann ist es was anderes natürlich, weil irgendwo muss man ja dann auch von leben und naja, genau, da können wir auch noch mal kurz drauf eingehen. Viele Leute wissen ja wahrscheinlich, dass ich als Servicetechniker tätig bin, hauptberuflich. Irgendwie mal hier so einen kleinen Einblick, blende ich euch unten mal ein. Oder hier blende ich irgendwas ein. Oder wir suchen auf jeden Fall dringend Leute bei uns in der Firma. Sei es Elektriker, sei es mechanikmäßig irgendwas. Oder Azubis fürs nächste oder vielleicht dieses Jahr noch, wenn es möglich ist. Genau, natürlich sind wir wohnsässig in Krefeld. Wir haben natürlich aber noch andere Stützpunkte, zum Beispiel unten bei Stuttgart, Nähe Mössingen, haben wir noch eine Niederlassung. Also wir haben, glaube ich, 4 oder 5 Niederlassungen und ja, ich würde sagen, wenn ihr irgendwo aus dem Kreis kommt, ihr habt Bock drauf, schreibt gerne eine Bewerbung. Ich schreibe euch unten alles in die Infobox mit rein, beziehungsweise in die Beschreibung. Ihr könnt auch gerne mal Henklausen auf Instagram abchecken. Also Henklausen ist die Firma, wo ich tätig bin. Oder einfach mal da ein Like da lassen. Also das wäre auf jeden Fall super, weil einfach so, nee, Spaß beiseite. Also mich freut das natürlich auch, weil ich verwalte den Kanal unter anderem von unserer Firma, seit neueren. Und ja, ihr kriegt einen kleinen Einblick von dem, was ich tagtäglich eigentlich mache. Nebenbei zu dem, was ich hier mache. Also es ist wirklich ein Fulltime-Job immer, muss man sagen. Und ja. Ich würde sagen, das war's mit dem Video, Leute. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen da, ein Abo wäre auf jeden Fall mega geil. Und ich würde sagen, wir sehen uns im nächsten Video. Haut rein!